Alter. Ich kann nicht mehr, Mann. Ich han irgendwie so ein paar kleine Fehler gehabt vorher und dann habe ich mich nicht mehr können bewegen und so, habe mich da an den Hafen teleportiert, habe mich auch da nicht können bewegen. Dann habe ich mich halt auf mein Schiff teleportiert, weil ich mir gedacht habe, ja, schlauerweise, dort komme ich immer die Anzeige über, um da wenigstens Führung abgeben, kann ich wenigstens irgendwas machen, vielleicht komme ich dann wieder in Bewegung. Gut, mache ich das, teleportiere mich dort hin und puff, bin unsichtbar. Läuft. Alter. The fuck, man. Hi. So. The fuck, man. Wieso geht immer alles kaputt bei mir? Schau da, einfach unsichtbar. Also ist nicht so, dass ich irgendwie Ego-Perspektive habe, da man sieht's im Schnee, man. Warte da, der snack ich mir jetzt. Alter! Übel, Mann! Als würde ich vom Geist umgebracht werden, ist ja geil. Ja, er schaut da ein bisschen entsetzt rein, ja. Ich glaube, er hat es auch nicht gesehen. Ah, wie geil, Mann. Ich darf hier nicht erwischt werden. Doch, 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 wir gehen jetzt alles so abschlachten. So. Stimmt. So aus dem Nichts geht er einfach um, Mann. Warte, warte. Ah, was? Nein, jetzt ist er auch unsichtbar. Bäm! Ich wirf mit unsichtbaren Leichen nach Leuten. Oh, ich brauche Gegner dringend. Ich will Leute umbringen. Unsichtbares Töten. Na, wie geil, Alter. Oh, Herd am Fighten. Gib ihm, gib ihm. Fußt, voll in die Fresse, los. Pussys. Ja. Ja, warte. Oh, gesehen, der geht einfach so kaputt. Das auch. Bäm, Alter. Bäm. Hoho, gruselig. Huhu. Huhu. Hoho. Ja. Alles einsammeln da. Oh cool, wenn ich ziele, habe ich gleich das Ding da. Ja, genau. Ich mag's, dass einfach alles kaputt geht, Mann. Alter, ich habe eigentlich nicht allzu viel Zeit. Ich muss da auch immer wieder mal auf die Uhr schauen. Aber ich habe jetzt einfach müssen kurz Stream starten. What the fuck ist los, Alter? Ich bin unsichtbar. What the fuck? Da fucking shit ist los! Alter! Mein Assassin's Creed ist kaputt! Mann! Da weg. Okay, ja gut, dann mache ich da halt mal unsichtbar weiter. So, jetzt bin ich wieder schnell unterwegs. Haha. Haha. Guckst du, Alter, schau dir das an, Mann. Ihr werdet vom Geist getötet. Geister Jay tötet Leute. Geister Jay. Unsichtbares Jay, unsichtbares Jay. Oh, what the fuck, Alter. Und ich hab gesehen, wir haben einen Zuschauer. Ja, viel Spaß, Bro. Viel Spaß. Hallo? Ist da nirgends Gegner? Alter, ich will mehr Leute umbringen. Boah, lueg, dort unten hat es zwei Schlüssel. Warum? Wie komme ich dort hin? Mädchen und Jungs, Ah, hier gibt es Julziegen mit ja. Also da hat es auf jeden Fall auch irgendwie noch Schlüssel so. Aber das sieht man da. Ja, das ist ein Freund, ja? Es geht. Beherrsche dich doch! Okay, dort hat es irgendwie noch Schlüssel und so, aber es hat nirgends Gegner. Hallo, ich brauche Gegner, ich will Leute umbringen. Dann stirbst halt du, du hast auch eine Waffe in der Hand gehabt. Ja, doof, hä? Ja. Ach komm schon, irgendwo muss doch noch irgendwie irgendwas sein, wo uns nicht gern hat. Habt ihr Angst, weil ich ein Geist bin? Alles gut, ich bin nur tödlich. Es tut nicht sonderlich weh, ihr sterbt relativ schnell. Wenn ich jetzt mein Hundi rufe und aufsitze, ist das dann auch unsichtbar? Nein, guckst du. Okay, ich gehe Gegner suchen. Unsichtbar Jay. Alle anderen sind gay. Ah, geil, geil. Ja, die kommen aber wahrscheinlich da auf dem Weg irgendwo, oder? Wenn irgendwie da patrouilliert wird oder sowas. Boah, ey, what the fuck? Alter, ich bin zu krass unterwegs gerade. Ich habe irgendwie nichts mehr, wo mich will umbringen. Gemein. Oh, guck mal, coole Felsen. Schön. Mit dem schwebenden Ding da. Voll cool. Oh! Irgendwas hat mich erspäht. Irgendwie. Irgendwo. Oh! Au! Guck mal. Jetzt sterben da einfach so Wölfli. So aus dem Nichts. Okay, jetzt einfach tot um, Mann, wie geil, Alter. Aber es ist jetzt super schwer, Alter, weil ich nicht gesehen, wo ich hinziele oder irgendwas. Aha, ja nee, ich könnte sie auch einfach anvisieren, ich honk. Egal. Hat passieren. Oh, scheiße, Mann. Schön, schön. Oh, was haben wir denn da? Was ist das? Ich muss es anschauen. Ich muss gehen gucken. Hallo? Was das? Ja. Okay. Ja. Das bringt jetzt was genau? Mir wartet. Und da ist nichts passiert. Ja, what the fuck? Hä? Ich checke nicht. Jetzt bin ich unsichtbar und check nichts mehr. Das ist jetzt nicht so toll. Aber hä, müsste ich da nicht irgendwie, oder habe ich das schon? Ja, das habe ich wahrscheinlich einfach schon geholt und mag mich nicht mehr daran erinnern. Ha? Typisch Jay, typisch Jay. Das einzige Untypische im Moment, ich bin immer noch unsichtbar. Oh fuck. Okay. Hoppla. Ja gut, aber jetzt Wachen oder so hat es da nirgends. Da würde ich sagen, ich gehe jetzt da mal noch die Mission fertig machen und dann beenden wir doch da den Stream schon wieder. Ist jetzt lustig gewesen, da so unsichtbar und so, aber what the fuck, ich bin verwirrt. So, zum Questziel gehst du, los, los. Alter, what the fucking Stissel ist los? Schau dir das an, Mann. Ich bin einfach fucking unsichtbar. Ich bin doch so behindert, Mann. Ey. Weißt du, so ein Scheiß kann auch nur mir passieren, ey. Ah, what the fuck, bro. What the fuck? Aber schauen wir mal, vielleicht jetzt da mit der Videosequenz oder so ist wieder alles gut. Ja, I don't know. Wir sehen es jetzt nicht gerade. Hi. Okay, ich kann dem gar nichts machen. Alles klar, ja gut, dann halt nicht. So, hallo, Geist ist in der Haus. I am Jay Phantom. Nobody can see me. Hallo. Meine Klinge an deiner Seite. Alle werden unseren Zorn fürchten. Juckt mich Komm nicht. Wieder, wenn du meiner Stärke bedarfst. Ja, nein. So, hallo. Was hast Red du zu mit dir. berichten? Ich bin immer noch unsichtbar. Die Nadel wird nicht wieder stechen. Sehr gut, Eivor. Wer versteckte sich hinter diesem Namen? Oh Meine Liebste, Mann. es gab einen Angriff auf dem Markt. Der Hafenmeister Gregori ist tot. Die Nadel. Er verkaufte beschlagnahmte Waren, um Silber für die Kammer zu beschaffen. Dazu war er gar nicht befugt. Wieso haben die Leute ihm geglaubt? Das Siegel des Rats. Diese Ratte. Das läuft Tja. aus dem Ruder. Dass er das in seinem Besitz hatte, ist äußerst beunruhigend. Ich muss zurück und das Julfest vorbereiten. Aber ich tue es mit gespitzten Ohren und offenen Augen. Passt auf euch auf. Ist das für dich beunruhigender als ein unsichtbarer Jay? Da waren's nur noch zwei. Die christlichen Texte führen zum nächsten, da bin ich sicher. Durchsucht das Archiv. Oh, what the fuck, yo. Unsichtbare Jay am Stissel. Das shit. Ja, vielleicht kommen wir jetzt da hinten noch irgendwie zum Morden oder so. Mal schauen. Ich will unsichtbar morden. What the fuck? Ah, shit, man. Ja. Hier ist die Pfarrei. Die Äbtissin sagte, dass sie Geheimnisse zwischen den Priestern und dem Bischof vermutet. Es ist so still. Wo sind denn alle? Tot. Bulgarisch, was hat jetzt Bulgarien damit zu tun? Also irgendwas ist noch da in diesen Häusli inne. Es ist die Frage, wie komme ich dort hin? Ich will da rein. Ah, guckst du? Da, ah. Ah, what? Komm. Yay! Es bewegt sich von Geisterhand. Cool. Also, ich muss da wahrscheinlich kaputt. Ich verstehe alles. So, jetzt sollte man rein können. Hä? Hallo Hundi. Gut. Ui, was geht? Verschwinde! Halt! Genug! Lass mich in Ruhe! Bitte! Ja, vor dem Geist hätte ich auch Angst. Die rote Hand! Sie sind überall! Geister Jay. Ich will keinen Ärger! Sieht aus, als Aber ich wären habe alle gesehen, dort anderen oben hat es geflohen. eine Also, Burg. was machst Nachher du noch werde hier? ich noch ein bisschen Ich zum warte auf den Bischof. Schlossgeist. Einer der Brüder sagte, er würde bald zurückkommen. Mehr weiß ich nicht. Ich schwöre es. Wo ist dieser Bruder? Er hat sich eingeschlossen. In diesem Haus, dort. Ah, in dem da gegenüber nehme ich an. Hä? Dort habe ich nochmal etwas Blaues gesehen. So. In dem Haus da, ha? Da drin versteckt sich jemand. Er wird wohl kaum herauskommen. Ja, muss einen Weg hinein. Ich denke auch weniger. Okay, also. Unsichtbare Geister Jay da am Start und guckst du so einfach. Alter, das ist ja fast zu einfach, Mann. Come on. So. So. Bleib mir vom Leib! Zurück! Ah! Oh, ich has triggert. Verdammt. Du stinkst. Bist du schon lange hier, Priester? Stinkende Priester. Für wen hältst du dich, dass du hier einfach eindringst? Das Ich war bin mein Geister Besitz, den Jay. du zerstört hast. Warum versteckst du dich? Ich werde dich auslöschen. Sag mir, wo der Bischof ist. Ja, sag mir, wo Ich der suche den Bischof ist. Bischof. Wo ist er? In seinen Gemächern. Er sagte, er kehrt zurück, sobald er eine Privatangelegenheit erledigt hat. Aber das ist einige Zeit her. Führ mich hin. Was hast du denn mit ihm vor? Töten. Sofort. Herr, vergib mir. Ja, ich vergib dir. So, okay. Geister Jay, Geister Jay. Ich habe nicht mal einen Schatten, sehr geil. Ich bin wirklich ein kompletter Geist. Läuft. Okay. Gemächer des Bischofs. Was riecht da so verbrannt? Gut. So. Also something is happen here. Was passiert? Unsichtbare Geister Jay ist unsichtbare Geisterdetektiv. Voll cool. Geisterdetektiv. Spirit Man! Spirit Man! Spirit Man! Ich kann nicht hinsehen. Oh, gütiger Gott. Blut. Hier gab es einen Kampf. Ja, dort hinten ist gleich. Ich habe sie schon entdeckt. Er sieht aus wie Swords Scheiße. Gacki. So, schau mal. Hallo, ich bin der Jay. Also, Geister Jay. Also, Detektiv Geister Jay. Und du? Ah, irgendwie. Ein verkohlter Brief unter der Leiche. Cool. Ich versucht haben, ihn zu verstecken, bevor er starb. So, verkohlter Brief. Mitbrüder des Lichts, mit schwerem Herzen lege ich nun meine Aufgabe in Münster nieder. Okay. Die Schriften, welche wir dort verwahrten, wurden befleckt und ich kann die Methoden der Äbtissin nicht länger dulden. Gott vergebe mir die Entweihung dieser heiligen Texte. Meine Brüder, höret aufmerksam zu. Die Kirche ist nicht länger ein heiliger, sicherer Ort. Derweil ich diesen Brief schreibe, fürchte ich um mein Leben. Der Zunder, vergesset diesen Namen nicht. Sie ist, der Rest der Nachricht wurde abgebrannt. Dam, daram, dam. Jemand wusste von den Gewissensbissen des Bischofs und hat ihn getötet. Ja, Mann, ist so. Unsichtbar Jay. Das ist ein Geständnis. Unsichtbar Jay. Der Bischof spielt Schöne eine Rolle bei der Hütte. Zerstörung der Texte. Gegen seinen Willen. Chillig, Der chillig. Rest des Briefes ist verbrannt. Aber er erwähnt das Münster und die Äbtissin. Sieht sehr Ob sie diese römisch Texte aus. dort aufbewahrt hat? Seht euch um. Durchsucht jedes Zimmer. Sie Oh müssen hier yay! irgendwo sein. Ich darf töten. Da sind sie! Die rote Hand! Oh Herr, sei gnädig! Alles gut, ich bin ja da. Dieser Ort wird gut bewacht. Die rote Hand. Ich muss hier weg. Wir verbrennen den Sünder genau wie die anderen. Fick die feige Ratte mit Pfeilen. Da würde ich sagen, weg mit dem Bogen, aber wie geht jetzt das schon wieder? Ah, volles Köpfchen. Bam. Nee. Mein Ziel hat mir die rote Hand auf den Hals gehetzt. Ich komme näher. Ich sollte endlich zum Münster. Die Äbtissin weiß mehr, als sie preisgibt. Yeah, guckst du. Burn, burn, burn in the burning ring of fire. Hui! Ah, also dort hinten. Ja, bitte? Dein Tod Kann ich helfen? Übungen. Und los! Oh, irgendwie hast du plötzlich aus dem Nichts angefangen zu blüten und bist einfach so gestorben. Was ist denn dir passiert? Hallo? Hallo? Wie geht's Ihnen so? Kann man Ihnen helfen? Ui! Was? Ui! Das ist ja interessant gewesen. Hallo? Ha oh, blutig. Ja, alles stirbt einfach so aus dem Nichts. Mann. Einfach aus dem Nichts, Digga. Aus dem Nichts. Oh, dein Schild geht kaputt. Pass auf, geh doch da weg. Oh, was? Ai. Irgendetwas ist da gerade crank abgegangen. Zum Glück bin ich nur eine Kamera, die da durchschwebt und das alles filmt. Ist ja gruselig da. Ein richtiger Horrorfilm. Ui, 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 ui. Cranker Shit, cranker Shit. Guten Tag. Kann man rein. Oh nein. Hey, sobald ich jemanden anspreche, stirbt der. Was? Irgendwie. Hey. Hey, was ist denn da los? Oh, da wehrt sich irgendwie etwas gegen die unsichtbare Macht, aber die unsichtbare Macht ist leider übermächtig. Es tut mir leid. Also bis jetzt hat noch keiner die unsichtbare Macht überlebt. Siehst du? Ey, und jetzt ist einfach so dein Kopf weggeflogen. Einfach aus dem Nichts. Oh, what the fuck? Das hat auch schmerzhaft. Okay, das, ja, blöd. Tut mir leid für euch. Sieht irgendwie nicht so. Ey, da sieht's doch aus wie Hogwarts, Mann. So. Okay, wie komme ich jetzt da rein? Also da wahrscheinlich nicht, hä? Nein, okay, dann gehen wir mal da rauf. Dili, di, dili. Unsichtbar Jay klettert hier herum. Unsichtbar, das bin ich. Und auch nicht ganz dicht. So. Hui! Okay. Gut, es geht weiter und weiter auf, ist doch auch gut. Die, dri, Oh. Tja, das hat nicht ganz geklappt. Habe ich mir anders vorgestellt. So, hopp und hopp. Oh. Bin ich jetzt... So. Alter, das ist verdammt schwer unsichtbar, Mann. Ich weiß nicht, wo ich bin. Achso, Moment, Moment, mach Mut. So, und hopp. Oh nö. Es tönt so, als hätte ich mich wieder verbuggt. Oh, komm schon! Ich war so weit. Okay. Okay, ich teleportiere mich wieder neu mit anders hier. Das habe ich jetzt eben leider nicht können holen. Mann, jetzt muss ich wieder da hin und dann wieder alles dort rauflaufen. Ich komm schon. Leck mir doch am Arsch, du Drecksgame. Zuerst bin ich die ganze Zeit unsichtbar, dann schaffe ich es unsichtbar dort rauf, schaffe sogar ein zweites Mal dort rauf und dann backe ich fest. Ihr sind behinderte Wichser. Aber gut, vielleicht bin ich jetzt immerhin nicht mehr unsichtbar. Ist doch so scheiße, Alter. Da fucking shit, lad. Lad schneller. Lad schneller. Mann. Ah, das Spiel. Ja, jetzt sehen wir immerhin den Eivor mal wieder in Bewegung. Ah, schön. Oh, nee, ich bin wieder unsichtbar. Ist das dein Ernst? Weißt du was? Komm her. So, aufsteigen. Straße. Dann halt einfach Straße folgen. So, gut. Ich muss nämlich einfach nur geradeaus dort rauf. Nein, da lang. So. Ja, da hinten geht's durch. Sehr schön. Gut, jetzt nochmal da rauf. Jetzt darf ich den ganzen Scheiß nochmal unsichtbar machen. Was ist, wenn ich jetzt wieder festpacke? Okay. Einfach auf gut Glück. Einfach auf gut Glück. So, und hoch. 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 So. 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 Ich will das nicht nochmal müssen machen. Wir gehen jetzt erst da oben den Dings holen. Wenn ich jetzt schon mal irgendwie da raufgekommen bin. Hoppa. What the? Okay. Ah, synchronisieren. Yay, unsichtbar. Cool. Sieht Gangster aus. Hübsche Aussicht. Oh Mann, ey. So, jetzt wieder alles runter. So. Gut. Und innen. Es ist interessant, Mann. Es ist sehr interessant. So. Komm, aber. So, jetzt. Okay. Was? Läuft. Was glaubt ihr eigentlich, was ihr da tut? Du hast ja nichts verloren, Priester. Geh! Jetzt! Blasphemie! Hört sofort auf damit! Beunruhigt dich etwas, Vater? Äbtissin, sieh Ah. doch! Sie verbrennen die ganzen Schriftstücke! Wieso verhinderst du das nicht? Weil's sie nicht juckt. Weil ich den Befehl dazu gab. Ingeborg! Was? Ja, Brudi, das ist keine Die Pergamente, die Sachsinn. vor dir brennen, sind voller Lügen. Solange es sie gibt, hast du keine Hoffnung, die Welt so zu sehen, wie sie ist. Lügen? Äbtissin, was ist mit dir geschehen? Wir sind Gottes Kinder. Wir alle. Wende dich nicht von ihm ab, Mit deiner bitte. Ich komischen flehe dich Frisur. an. Siehst Noch so kannst du scheiße bereuen. aus, Mann. Gott wird dir vergeben. Du weißt das. Dein Geist wurde vergiftet, doch sei unbesorgt. Wir haben das Gegengift. Wir werden das Vorbild sein, dem alle nacheifern Gegengift, können. Bongtime. Woo! Bist des Wahnsinns. Damit kommst du nicht davon. Das lasse ich nicht zu. Du kannst es niemandem sagen. Niemand wird deine Schreie hören. Genau, da ist nämlich niemand. Nee. Wenn du es nicht erträgst, sie brennen zu sehen, dann brennst du mit ihnen. Burn, burn, burn in the burning Ich will das alles zerstören. Notizen auf Alle Weisheit. Texte, jeder Absatz, jede kleinste Notiz, alles. Es wird Zeit, dem ein Ende zu setzen. Ja. Feuerprobe. Er hat sie sich gerade Feuerprobe genannt, okay, schwul. So. Äbtissin ist die Feuerprobe. Sie tötet alle, die sich ihr in den Weg stellen. Ich muss ihr nächstes Opfer Mal, schützen. da drüben hat's was. Wo kommst du denn her? Aus dem Nichts und ich bin gekommen, um dich umbringen. Nicht die Feuerprobe. Tja. Okay. So, und du stirbst auch wieder aus dem Nichts. Das ist so geil, Mann. Hi. Hi. Greif immer weiter an! So, Tod bestätigen. Yeah. Aus dem Nichts kommt so plötzlich eine Klinge. Sticht sie tot. Ich bin's nicht gsi. Ihr habt keinen Beweis, dass ich das gsi bin. Na, guckst du, jetzt sieht man mich auch cool. In mir hat immer schon dieses innere Feuer gebrannt. Das Verlangen, Verjuckt etwas das. Großes und Wichtiges zu tun. Doch diese Tür war mir immer verschlossen. Meine Methoden schienen zu drastisch. Ich wurde verstoßen, Drastisch verstoßen. Verachtet. Ja. Bist auch verachtenswert. Der Kleine Orden jedoch, Missgeburt, er du. schenkte mir Beachtung. Wer auch immer du Er bist, Mann. erkannte den Ich kenn Mut, dich der gar mich nicht. antrieb. Verreck doch einfach. Heb deine Fresse Den und Mut, stirb. die Welt zum Was Besseren ist zu los mit verändern. dir? Sie öffneten die Tür Wer für mich. bist du? Warum redest du mit Du mir? nutztest die Gelegenheit, eine Lebensweise zu Geh, zerstören, los, die du mach nicht gut Abgang. hast. Der, ey, wa, diese Wir alte. haben wieder und wieder gesehen, was geschieht, Spasti. Wenn wir die Menschen ihre eigenen Schlussfolgerungen ziehen lassen. Fotze! Wissen muss kontrolliert werden. Die Botschaft von der Masse verstanden. Laber doch Der nicht so Tag, viel, an dem du es nur noch elende eine Tusse, du. Wahrheit gibt, rückt näher. Eine Wahrheit. Das ist das Angebot des Ordens. Siehst du, ey, wo schaut sie auch schon so mit dem Blick an, boah, halt deinen Doch tat Schnauz. sie es mit harter Hand, nicht mit der Zunge einer Lehrerin. Ja, eben, gell, Odin. Deine Läuterungen enden hier und jetzt. Meine Arbeit ist unvollendet, jedoch nicht ohne Belang. Andere werden sie weiterführen, denn einer der vier ist unser. Wieso sagst du das? Was hat das zu bedeuten? Nun gehe ich. Eine Flamme, die hell brennt und ewig weiter brennen wird. Burn, bitch. And she burns, burns, burns in a burning ring of fire. This thing is falling down, but ich heb's auf Nach und Helheim, wo dich kältere und grausamere wird noch Feuer higher. Hä? Okay. Ah fuck, sorry, ich habe gerade nicht auf den Bildschirm geschaut. Was, du willst sterben? Anständig sterben? Ja gut, dann halt da. So, tot aus dem Nix. Wirkt nix. Sterben doch. So, gut. Okay, super. Und ich habe noch einen Eimer bekommen. Das freut mich, das ist sehr gut. Und zum Lodi-Fodi zurück, alles klar. So. Lodilein. Habe Nachrichten for you. So. Gut. Bin ich wieder am Sneaker oder was, Mann? Hure langsam unterwegs, Alter. So. Oh. Ja, das ist doof. Ist egal. Hab ich verhängt. Die schwimmen hier. Um dann zu klettern da. Okay, ja, ich höre auf. So, okay. Unsichtbar Jay klettert jetzt. Und klettert weiter. Ihr seht's nicht, aber ich klettere. Schöne Felsen, ha? Königliche Halle. Super. So, und jetzt komme ich doch da irgendwo rein, oder? Ja, schau da. Cool. Hallo! Nachrichten for you. Ja, ich bin doch da. Ah, Moment. So. Was hast du zu berichten? Ha, jetzt. Ich bin Das Licht unsichtbar. der Feuerprobe ist erloschen. Es war die Äbtissin von Jofavik, Ingeborg. Bei den Göttern, das hätte ich nie gedacht. Kennt die Macht des Ordens keine Grenzen? Nein, und oft sind es diejenigen, die wir am wenigsten verdächtigen, die seine Ziele verwirklichen. Die Äbtissin wollte alle christlichen Texte in der Stadt vernichten, ihre Ideale aus Jofavik vertreiben. Sie sagte etwas, das mir im Gedächtnis geblieben ist. Einer der vier ist unser. Vier? Aber es gibt nur drei Ziele in Jofovik. Haben wir etwas übersehen? Verdammte Pikten! Reicht es nicht, dass sie den Norden halten? Jetzt laufen sie auch noch in unseren Landen ungehindert herum. Jör sagt, wir hätten Späher auf ihrem Boden. Unter dem Boden. Nur einer kehrte zurück. Geprügelt und geschunden. Möge die Mutter sie zu sich nehmen. Jofina, hast du einen Moment? Bring Jör mit, sollte er in der Nähe sein. Ich bin sofort bei dir, Herr. Ein wertvolles Siegel und ein Rätsel. Einer der vier ist unser. Einer der vier. Rixige, Faravid, Audun und... Jör, die vier Mitglieder des Rats. Wir sollten sofort ihre Räumlichkeiten durchsuchen, während sie mit dem Julfest beschäftigt sind. Ja. Ja. Komm, zum Archiv. Habe ich etwas übersehen? Das werden wir früh genug erfahren. Trödel nicht so.